Wenn die Tage kürzer werden und die kalte Jahreszeit beginnt, gibt es nichts Schöneres, als sich in ein gemütliches Zuhause zurückzuziehen. Mit dem eleganten Elektrokamin von Carlo Milano schaffen Sie sich genau diese Wohlfühloase. Stilvoll und kuschelig warm. Ob aufgestellt im Wohnzimmer oder platzsparend an die Wand gehängt, dieser Elektrokamin passt in jedes Zuhause. Sie brauchen weder Genehmigung noch Kaminfeger. Einfach anschließen und genießen. Wählen Sie zwischen 2 Heizstufen für die perfekte Wärme oder lassen Sie die täuschend echten Flammen auch ohne Heizeffekt lodern. Und das Beste? Die Flammenimitation ist dimmbar, ganz nach Ihrer Stimmung. Ohne Abzug und ohne Schornstein. Der Elektrokamin für jede Jahreszeit und jede Wohnung. Carlo Milano. Eleganz und Wärme für Ihr Zuhause.